Servus, Leit, ich bin's wieder, eier Loisl. Und ich bin der Papa. Ja, also vom Urlaub sammer ja wieder zruck. Zum Glück, zum Glück. Das Italien, Loisl, da hast du mich ganz schön in die Bredouille gebracht. Ja, da kann ich doch nix dafür, wenn mein Lehrer so unverschämt war, oder? Ja. Ich war in gutem Glauben und der hat mich voll verarscht. Ja, wer solche Lehrer hat, braucht keine Feinde. Ja, voll gejagt haben sie mich auch noch und nachtragend san die und weitergeben an andere Gaststätten haben sie es auch noch, bedienst den Frosch nicht und so weiter. Meine Herren, na. Ja, ja, das war schon. Und wundert mich, dass ich kein Italienverbot gekriegt hab. Ja, ja, so ein Italienverbot, das könnten wir gar nicht brauchen. Na, ich bin einfach froh, als wir über der Grenze waren. Ja, ich schon. Und der Pico genauso, weil mein Lehrer hat nämlich auch gesagt: „Wow, muss ich weg, nimm mich mit, nimm mich mit.“ Ja, und jetzt haben wir den Italiener an der Backe. Ja, voll. Voll unverschämt und gstört ist er, weißt du, aber ich muss ihn mitnehmen. Und? Ja, ich bin einfach zu gutmütig für die Welt. Ich bin einfach zu gut für die Welt. Und dann haben wir auch den Kroaten dabei. Ja, voll. Weil ein Frosch ist das nicht mit den komischen Punkten, gell? Ach, vielleicht ist seine Mutter eine Kröte und der Vater ein Frosch. Ja, deswegen ist er Kroate. Ah ja, und weißt du was, und ja, die Leute wissen ja gar nicht, was er jetzt macht. Jetzt vermietet er Mountainbike in Neuschwanstein. Wollen Mountainbike mieten, wollen Mountainbike mieten. Ich mein, so Neuschwanstein, das ist ja, na, Insel nicht, das ist ja Ding, das ist ja in Chiemsee. Ja, ja. Ja, irgendwo, was weiß ich nie. Auf alle Fälle mag er sich jetzt mit Mountainbike-Verleih da irgendwie rumbringen. Ja, es geht uns Gott sei Dank nicht auf die Nerven. Das muss man ihm sagen. Ja, das ist wohl wahr. Er hat da eingesehen, dass ich kein Mountainbike mag. Mountainbike auf Matko. Oh Gott. Ja, ja. Ja. Naja, auf alle Fälle, das Wochenende, gell, Papa, das war ganz lustig. Ja, wir waren auf dem Straßenfest. Ja, das war lustig. Obwohl der Papa, muss ich ja schon sagen, knickert wie eh und je. Wieso knickert? Knickert wie eh und je. Was war denn das mit dem Barbarenspieß? Ja, also, Ich hab gesagt: „Oh, lecker, Barbarenspieß.“ Wenn's den noch nicht gegessen habt, den musst's mal essen. Mei, ist der gut. Ja? Ich freu mich, ich krieg einen Barbarenspieß und nachher der Papa: „Ach, lasst uns den doch teilen.“ Ja. Teilen! Ja, ich wollte auch ein Stück vom Barbarenspieß. Ja, man könnte ja zwei kaufen. Aber Leute, du hast davor eine Currywurst gegessen, eine Pizza, eine Steaksemmel. Ja, man muss ja durchprobieren bei den ganzen Standel, ja, oder? Und dann diesen, ja, Eierkuchen, ja, mit. Ja, und was war nachher mit den Schoko-Erdbeeren? Ja. Die, was angeblich so teuer waren, ich wollt unbedingt nur als Dessert Schoko-Erdbeeren essen. Rat einmal, wer keine gekriegt hat. Ja. Also du kannst doch nicht alles, dazu hast du zwei Maß Bier getrunken, einen Cocktail und noch so ein Kracherl. Ja. Ja. Also, den Hunderter, den hast schon richtig niedergemacht. Ja. Aber das war voll zu wenig. Und, ja, genau, und dann, nachdem der Hunderter, ja, niedergemacht war. Mei, tu jetzt nicht so, als ob du wunderst, wie großzügig gewesen bist. Teilen hab ich müssen den Barbarenspieß und ich hab keine Schoko-Erdbeeren gekriegt. Das war doch das Letzte. Na ja. Und danach muss ich auch noch sagen, gell, meine Mutter, die war da irgendwann einmal in der Schule vor Hunderten von Jahren. Na ja, vor Hunderten von Jahren nicht. Und nachher sagt sie nochmal: „Herrgott, schau, sind die alle alt geworden.“ Als ob sie nicht alt geworden ist, oder? Na, jeder wird älter, so ein bisschen. Ja, älter schon, aber dass man so schiach werden muss. Also jetzt aber, Loisl. Ja, was denn? Also, so kann man das jetzt ja wohl nicht sagen. Kamerafrau, du hältst die Gosch. Du weißt schon, dass ich deine Mutter bin. Ja, aber momentan bist meine Kamerafrau und da darfst nix sagen beim Video. Gell, Papa? Na ja. Jetzt sag doch irgendwas Positives. Was denn? Was Positives. Ja. Also die Dinosaurier, die haben ja noch gelebt, wo ihr Jugendliche wart, gell? Natürlich nicht. Das waren die 80er. Die wunderbaren 80er. Der Papa hat einen T-Rex gehabt, mein ich. Ich hatte leider keine Dinosaurier, weil die schon tot waren, ausgestorben bei der letzten Eiszeit. In den 80ern gab es schon Autos, CDs. So wie bei Fred Feuerstein, wo se die 4 Stunden durchhabt. Und dann so ba, ba, ba. Nee, da. Nein. Na ja. Na ja, auf alle Fälle war's ganz lustig, gell, Papa? Und teuer. Und teuer. Meine Herren, na. Ja, und auf alle Fälle, die Buidl, die hängen mer noch o. Das machen wir. Genau. So viel san da nit geworden, gell? Ja. Irgendwie war ich anderweitig beschäftigt. Ja, ja. Also nachher, dann bis bald. Am Samstag muss ich noch sagen, gell, da besuchen mer mei Tante Gudrun, da freu ich mich schon drauf. Und ja, jetzt weiß ich auch nix mehr. Na, sag tschüss. Also, servus. Servus.